Joel, Lynn, Robin, sot mir mal die zwei. Wie viel ist schon für die erste Kehr an der 7. Staffel abzuholen? also komisch, neu, ungewöhnt, an mir selbst aufgefallen. Und zwar hat man nur die 6 Staffel ein Jahr lang und mir kein Einkehr gesagt, dass es 6 Staffel ist. Und das fühlt sich nicht so gut an. Autsch. als Marketingperson hat absolut versucht. Das Heu aus Maybe Sachs. Wir schwatzen als Mittwoch über den anderen Thema zur Sexualität. Von Körperlichkeiten über Beziehungen bis hin zu Sexpraktiken. Maybe Sex, der Podcast für alle Menschen mit einem Körper. Als Mittwoch, freitagsmittags um 3 oder auf www.sexpodcast.lu. Hallo und herzlich willkommen an der ersten Episode von der neuen Staffel, der 7. Staffel von Maybe Sachs. Wir sind froh, für euch für ein weiteres Jahr begrüßen zu können. Und wir hoffen, dass der euch genauso viel freut wie mir. Wir haben schon am Intro ein bisschen angeteasert. Wir schätzen heute über die erste Kehren, die erste Kehr, was da überhaupt ist und über alles, was sich da so rundherum dreht. Was ist die erste Kehr überhaupt? Was sind erste Kehren? Maybe Sachs Definitionsfindung. Nachdem es mal an der Staffel 6 ja endgültig definiert haben, was Sex ist, was kein Sex ist, können wir ja dann definieren, was die erste Kehr ist. Du denn abgepasst? Schon Gefühl, dass wenn ihr seht, die erste Kehr, dass es dann ganz oft die erste Kehr Sex geht, die erste Kehr penetrative Sex für mich nicht zu sehen. Und schon Gefühl, dass das oft so das, was an der gesellschaftlichen Wahrnehmung, das, was als erste Kehr bezeichnet wird. Über den ersten Kuss hat man ja auch schon geschwärzt, das für ungefähr einem Jahr an der Episode 125. Das heißt, das ist auch eine erste Kehr, aber halt ein erste Kehr kussen. Und da ist man ja auch drauf gekommen, dass es eine ganz spezielle Vorstellung von der ersten Kehr oder dem ersten Kuss gibt. Und das normalerweise nicht ein Base wie die ein Gift kriegen. Wie seht ihr das? Also die erste Sex, habt ihr das auch erlebt, dass das die erste penetrative Sex ist? Oder so vorgeholgen? Ja, für mich absolut. Also ich habe auch brav die letzte Staffel ganz gelauscht hat und mich dann pro Episode immer mit dem Thema beschäftigt. Und nur der Episode ist auch so rückblickend. Habe ich auch überhaupt keine andere Erfahrung dafür drunter gemacht. Also, das war für mich so von Anfang an irgendwie ganz klar so indoktriniert, dass die allererste Kehr natürlich penetrative Sex muss sein. Und es gibt auch irgendwie gar keine andere Erfahrung dafür drunter. Es war einfach klar, dass der Dummer da starten muss. Und ich hatte überhaupt keine andere Vorstellungen, was das das Kind sind. War natürlich auch in einer mega heteronormativer Beziehung. Und Partnerpersonen war natürlich dann auch nicht mehr so, das muss es sein. Du wennst ja rückblickend, erste Kehr, so absolut die Klischee. Für mich war es ein bisschen anders. Für mich, ich hatte viel erste Kehren für der erste Kehr. An dem Sinn, dass so, ich hatte schon Oralsex für meine erste Kehr, penetrative Sex und gab auch ugepackt etc. Aber generell so, wurde sich das aber nicht so monumental ungefehlt für die erste Kehr, penetrative Sex. Aber das war einfach so mega den Step. Und ich hatte auch nicht gesagt, dass ich Sex habe, bis das geschieht ist. So. Obwohl das schon ein paar Wochen, ein Monat lang in the workings war. So. Aber ja, dann, ich muss auch sagen, dass ich so, während ich so mein erste Kehr Heterosex kann ziemlich festsetzen, so, an meiner Erinnerung zumindest, wie ich Demos empfunden habe, konnte ich das bei meiner ersten Kehr queere Sex zum Beispiel viel Männer. Das ist viel Männer so eine konkrete Erfahrung. Oder Männer so konkreten Akt, das ist einfach so, okay, wir hatten halt Sex, so, wir waren sexuell mit denen, aber das ist aber ein bisschen mehr so blurry. So, hatte man Sex, hatte man kein Sex, so. Weil halt queere Sex schon das mit, ne, Penis an einer Vagina aus Sex schon ein bisschen aus der Fenster schmeißt. Joel, wie ist das bei dir? Bis ich mein erste Kehr penetrativen, heterosexuellen Penis- und Vagina-Sex hatte ich auch schon andere Erfahrungen. Ich habe die aber nicht als Sex vorgeholt. Und
das hat auch zumindest eine Menge Wahrnehmung relativ lang gedauert, bis sie zu der ersten Kehr kommst, ja, der Energiemähen. Rückblickend hatte ich mir viel Leid, viel drüber nachdenken, wieso das noch nicht geschieht ist, an Selbstzweifel zerfallen, an zerfließen, Kinder Spuren. Wenn ich einfach eine Definition von Sex gehabt hätte, die schaut für mich einfach fanden. Und wusst du ja auch schon siehst, okay, das ist dann nicht immer so ganz klar aufgegrenzt und das vielleicht dann echt so in der Renner ein bisschen franzt das so aus. Und wer das luscher Sex, wer das noch kein. Aber egal, wer nicht guckt, meine heutige Wahrnehmung von Sex, also, dass es schon viel echter Sex hat, wie ich das gedurcht hat. Wenn aber mich irgendwie frohen, wie ich den nächsten Kehr, da gebe ich trotzdem rum, ob den Datum, den ich für drin umschrieben habe, zurückgucken. Also das ist so ein bisschen komisch, dass dann in zwei anderen Wahrnehmungen hat mir trotzdem den Moment immer nach den aus den ich als die erste Kehr vorgeholt habe. Ist das bei euch auch so oder hat er da auch so retroaktiv das einfach geändert? Ich habe so ein bisschen immer Angst zu den kleinen Imposter-Syndrom, dass irgendwie bei mir können, dass ich ihm das wäre, okay, sag's. So. Und ich meine, das macht von den Gründen, für was ich auch bis heute noch hast du Probleme haben, für zu sagen, okay, wenn ich schon von angefangen Sex zu haben, so. Weil ich einfach auch damals als so kleine Baby schießt, dass einfach Leute bei mir kommen wäre, wenn ich gesagt hätte, oh ja, ich hatte Sex, und dann wäre gefragt, was hast du gemacht? Und ich habe gesagt, oh ja, Oralsex. Das halt gesagt hatte, ja, nee, das ist aber kein Sex, so. Du hast noch kein Sex. Und so der kleine Angst hier um Imposter-Syndrom, den ich auch bis heute noch hast du haben, muss ich sagen. Dass ich auch einfach Angst habe, dass an meiner Wahrnehmung ich mit einer Person Sex hat, an der Wahrnehmung von der Person und dann auch viel mehr wichtig von anderen Personen mal keinen Sex hatten. So. Und da spielt sich natürlich auch vieles mit dran. Aber das hält sich aber noch immer ein bisschen un. So. Und da fallen schon nach Hand an so die Penetration-focused Fall. So. Und gleichzeitig fand ich da auch schön, dass ich so ein bisschen so die Agency drüber habe. Also schon so die Diskussion, war das Sex, war das die echte Kehren, was sind echt Kehren. Und ein bisschen Agency zurückgehen, auf wie Sachen erinnern. Nur mega gut, also meine echte Beziehung war einfach wirklich nicht gut. Mehr so zum Beispiel so, dass eine Menge persönlicher Erinnerungskultur, dass meine echte Kehr queere Sex nicht Männer valid ist, weil es nicht zu einem Penis an einer Vagina kommt. So, das hat mir mega geholfen mit meiner eigenen Geschichte, so, und um halt besser zurückzugucken. Und das fand ich zum Beispiel auch mega schön in der ganzen Diskussion, so, für das so abzubrechen. Und ich fand, dass das auch gleichzeitig mega valid ist, für zu sagen, nee, meine echte Kehr auch mit dem ganzen Build-up an der Nervosität, an dem gesellschaftlichen Kontext, wo das halt die echte Kehr war halt meine echte Kehr Penis a Vagina Sex, so penetrative Sex. Und das, was ich gerne als echte Kehr erinnern will. Und schon das auch mega legit, gerade weil der gesellschaftliche Kontext so groß war, wie gesagt. Demals finde ich das halt, also demals hat sich das immens krass auf meine echte Kehr angefehlt. Ich wollte dich fragen, was so eher Gefühle rund um meine echte Kehr sind. Und ich fand natürlich aber zwei Aspekte. So die Gefühle für der echte Kehr, weil auch immer die erste Kehr war, und dann noch wieder Haut darauf zurückguckt, so Gefühle darum. Also, was ich spannend fand, dem zurückgucken, ist so das Gefühl direkt nur der Kehr, die ich dann immer noch als die erste Kehr bezeichnen, weil du hatte ich irgendwie so das Gefühl, okay, du bist irgendwie angekommen, du bist irgendwie am Club von denen Coolen, du hast auch Sex, also der tut sich dann nicht mehr so gefühlt wie ein Imposter, so, weil das du wäre einfach so und das kann keiner mehr wiederholen und du bist halt auch von denen, die wissen, was lebt. Das ist ja von Quatsch, also das ist ja just eine Meinung. Und schon zu den, wenn den genau ein Kehr Sex hat, nicht viel mehr Ahnung davon, wie das lebt, wie wenn den Nullkehr Sex hat. Also dass er vielleicht nur 2 Wochen Sex und viel mehr weit an seiner Entwicklung wie nach 4 drin. Ja, die
der Punkt, dass dann penetrativen Penis-Vagina-Sex soll sein, den ist ja komplett arbiträr. Also, es kann ja auch viel drin immens viele Erfahrungen mit Sex gesammelt haben. Und es ist trotzdem vielen, wie wenn den nach jungfräulich wie an die echt Kreier nach 4 und sich hat. Also, von daher ist das mega arbiträr. Mir tut sich für mich dann wirklich so gefühlt, wie wenn du irgendwie eine neue Phase von meinem Leben gif ugehen. Ah ja, wenn ich schon drauf zurückblicke, da fand ich das ziemlich lächerlich. Aber dem muss es sich so gefühlt. Ja, für mich ist so rückblickend die echt ja auch etwas, ein ganz spezielles Event. So am Vierfeld war ich unglaublich nervös und habe mich mega gefreut, aber dick excited. Und die Note ging mir einfach nicht mehr schlecht. Wir haben eine ganze Episode darüber gemacht, so kleine Plugin, die muss alle lauschen, über Vaginismus. Und ich bin halt Vaginismus, struggling damit, das heißt, meine echte Kehr war einfach nicht mehr brutal und hat wehgetan, war im Endeffekt eine mega Enttäuschung. Hat eigentlich nicht funktioniert. Also, es war penetrative Sex, mit penetrative Sex hat nicht funktioniert. Hat auch jahrelang nur noch nicht funktioniert. Das heißt, wenn ich sich so denke, okay, wenn man so ein echte Kehr als penetrative Sex, den irgendwie funktioniert, dann war mein echte Kehr sich recht 3-4 Jahre noch. Für mich als rückblickend mein echte Kehr auch so ein bisschen ein Start-Event von der Frau, wo war das eigentlich falsch mit mir, für was funktioniert das nicht, für was tut das so weh. Ja, wo ich drüber nachdenke, damit ich drüber schwarze sind, so, das war überhaupt nicht mein echte Kehr. Die kommen recht mal zu 20 Revelations. Ja, ich bin auch ambivalent Gefühle an meine echte Kehr. Dadurch, dass ich meinen, ich habe einen gewissen Druck verspürt für echte Kehr, weil dazu die Schritt an der Wurzel sind war und ich dann unbedingt so eben in den Großen sie wollte. Und ich meine, für meinen dämonischen Freund, den zu dem Zeitpunkt durchsehen, war an die Echt-Personen, dass den echten Typ, der seiner Freundesgruppe war, den eine Freundin hat, war da auch mehr so ein Ding für sich zu proven. Ich habe für manchen Drogen empfunden und damals fühlt sich ja echte Kehr gefehlt. Haut strugglen ich ein bisschen mehr mit darauf zurückzugucken, weil er einfach nicht konsensual war. Ich war 14, ich konnte kein Konsent gehen so und ich konnte noch nicht gehen. Und das ist einfach der Fall für viele von meinen echten Kehren. Und dafür geht es mir zum Beispiel auch gut für auch mehr so mein echte Kehr queere Sex zu zentrieren oder mein echt Kehr konsensuellen penetrative Sex, so, weil recht viel mich spät war. Und dafür ist das Dinge von der Erinnerungskultur mir auch so wichtig, weil er einfach seine eigene Geschichte schreibt. Und gleichzeitig fand ich aber auch wichtig, wie man die echte Kehr nicht ganz aus meinem Gedächtnis zu streichen, auch einfach, weil ich die Türen immer mehr verstanden habe, weil auch dazu gefordert wird und weil ich am Anfang gehabt, dass sich in dieser Welt ändert, in dem Sinn. Weil ich einfach weiß, dass auch einfach der gesellschaftliche Kontext, der gesellschaftliche Druck an der Situation viel dazu gefordert wird, dass Druck auf mich gemacht wurde, mir auch, dass ich mir mega viel Druck gemacht habe und auch einfach eine Situation komplett nicht erkannt habe und nicht erkennen konnte, weil ich so jung war. Mir so, ich weiß, dass ich mega nervös war auch und das am Anfang auch nicht wirklich wollte. Und ich am Anfang nur mega überrascht war und mega am Boden, weil ich so war, ich sollte mich da am Anfang gut fühlen. So, ich war immer so, du fühlst dich gut an Geschichtsschreibung, an die Expectation, die immer sind. Also einfach, oh ja, das sind die große Erfahrung und du fühlst dich schon nur gut. Und ich habe mich einfach gut gefühlt und hat mich auch jahrelang gedauert, für zu checken, für was. So, mich meine, dass da aber, also es ist nicht die einzige Person mit der Erfahrung, die einfach kein gut echt Kehr hat. Also schon hast du Regrets, aber nicht wirklich. So mein 14-jähriger steht mir einfach hauptsächlich leid. Mir war das aber viel mehr hun, als hast du einen gewissen Jalousie, ob Leute, die gut echt kehren haben oder hatten. Gestern habe ich noch mal 2 befreundete Personen geschwart und mir war ich kehre geschwart. Und das tut mir einerseits mega gut gedacht, für zu hören, dass sie 2 hier echt kehre, so mit 18, 19 hatten, die eine Person mit einem mega leben konsensuellen Cis-Typs und die andere Person hat hier all hier echt kehren einfach in einer Orgy mit 19, nachdem die Person an hier Studentenstaat geplündert ist, so. Und das finde ich auch einfach mega schön fand. Und das tut mir auch, natürlich mega schön fand, mir tut mir wochenlang so für ein A gefällt, so, okay, shit, Mann, ich hätte da doch gern gehabt, so. Und vor allem, weil sie auch ganz andere Beziehungen zu ihrer eigenen Sexualität tun. Auch weil die echte Kehr oder echt Keherinnen sind auch irgendwie prägend, weil es dein Entry Point an die ganz neue Welt für Sexualität der Sex ist. Und sie hatten halt einfach mega gute Erfahrungen.
Und ich halt nicht, und da tut mir schon viel zu denken gehen. Ja, das ist schon ganz viele Gefühle an mich kehren. Aber gleichzeitig hatte ich aber auch gut, also gleichzeitig hatte ich aber auch gut ich kehre, wie gesagt, ich kehre queere Sex, sind mega gute Erinnerungen. Ich kehre als volljährige Person konsensuelle penetrative Sex war eine mega schöne Erfahrung. So, ja, so ich fand im Juni noch einfach so die Murcht für als ege Geschichtsschreibung und für du als egen Akzenter zu setzen und du bist sie so für gesellschaftliche Normen freizubrechen. Ja, das wollte ich auch zusammenfassen, bist du so, du kannst doch nicht ändern, was geschieht aus mir, du kannst ändern, wie du drauf guckst. Und ich fand das auch schon einfach ein relativ mächtiges Instrument für dann auch einfach sich die Definition anzugucken, die für sich selber hört, für seine echte Karriere hört, dann auch einfach zu gucken, okay, wie kann der Staat vielleicht mehr zelebrieren und mehr mich dort besinnen, was für andere echte Karriere nicht gauf, wie vielleicht die Stemmholz als echte Karriere war geholt und die vielleicht aber dann, wenn es bei verschiedenen Leuten ziemlich schrecklich wäre, oder wohin Gefühl hat, sie erst zu spät oder zu früh kommen oder so. Was ich auch spannend fand, ist, wenn du siehst, die echte queere Sex, du hast ja auch darin so froh, was hier steht. Und wenn ich aus den Sex queer, wäre die Kehr, wo ich gemerkt habe, ich hatte vielleicht immens heterosexuellen Sex, vielleicht gar nicht so heterosexuell, auch für mich queer, wie ich gedacht habe. Heißt, du könntest, ob so Sachen mich spät drauf, guck den Sachen ein bisschen anders, einen anderen Winkel, auch schon, sind Sachen, ob immer ganz anders das wie gemeint hat zu wären. Das fand ich auch ganz spannend am Anfang, also wie sich dann Betrachtung durch Sachen, die du nur geschehen, dann einfach ändert. Das sollte immer froh, was das für ihr selber ändert. Also hilft immer so viel, wenn ich meine Geschichtsschreibung, mein persönliche so ändern, dass halt alles dann Sinn ergibt, oder also vielleicht auch gut für sich an Erinnerung zu rufen, okay, der muss in Stadt geduscht, haut gibt Stadt auch nicht gesehen. Am Anfang wäre das zwar so, mit dem habe ich aber trotzdem anders das Woher geholt. Meine Wahrnehmung wäre noch eingeschränkt von ganz vielen gesellschaftlichen Schemen, an die ich rangepresst gouf oder gemeint habe, ich müsste mich selber ranpressen, an die vielleicht auch andere Leute rangepresst gesehen. Also das verkompliziert natürlich nur denken darüber, aber andererseits habe ich aber auch ein bisschen Gefühl, dass es ein Gefahr ist, wenn den sich alles so zurecht lädt, dass den auch immer das eine super stringent Geschichte hat, so von wegen, ich wusste zwar nicht mehr, das wäre alles schon so und so, wie ich es gerne gesehen. Also ich denke, dass den da ein bisschen muss aufpassen, auch wenn auf der anderen Seite immens empowern kann, sein, die Sachen einen anderen Blick zu gucken. Aber werde ich bei euren echten queeren Sex-Karrieren bewusst, dass das queere Sex ist? Also bei mir absolut. So meine echt queersexuelle Erfahrung war ich mit 26. Und ich bin halt rangekommen mit so 8 Jahren traumatischen Erfahrungen an heteronormative Sex. Und das war für mich mega wichtig, am Anfang zu Boundaries zu setzen und das ganz klar zu definieren, weil das halt für mich mit so vielen Angst und Insecurities und halt vergangenen traumatischen Erfahrungen verbunden war. Wenn war das dann auch so mega Klischee lo geschieht das, wir machen das lo und ja. Robin, wie war das bei dir? Für mich war das doch ziemlich klar, gerade einfach, weil ich hatte 2 immens heterosexuelle Boyfriends, die auch einfach so rückblickend, konstant oder nicht konstant, so war einfach immens heteronormative Sex, so. Und dann habe ich halt irgendwann die erste Person, die nicht ein Cis-Mann war, kennengelernt und hat mit ihr Sex. Obwohl, da war ich so, da war eine Person dazwischen, eine junge Frau in meinem Alter. Und da sind ich auch mega an den Fans, ob wir Sex hatten oder nicht. Weil damals hatte ich gesagt, nee, mir looking back sind ich so, am Anfang, wenn ich genau dasselbe Haut mache mit einer Person, gebe ich das Sex nennen. Wie ich das auch nicht, ob es unbedingt mega queer war. Also es war definitiv queer in dem Sinn, dass mir, back then I identified as a woman, so dass mir Lesbe waren. Mich ist aber nicht, ob es unbedingt mega queer war. Also auch, wie gesagt, das sind nicht so, war das überhaupt Sex? Mir an meiner persönlichen Erinnerungskultur, also die echt queere Sex, halt so auch die echt dass ich halt mit einer anderen Person ihrer Vulva in Kontakt kommen sehen und dass ich da doch einfach mega queer ungefehlt wird an dem,
wie man nicht kommuniziert tun und wie man nicht waren, während da zum Beispiel Männer der Fall war an der Erfahrung, wo sie sind so, war das Sex, war das queere Sex, war das kein Sex, war das überhaupt queere Sex? Also mir gesehen, dass das irgendwie schwer ist, so die erste Kehr wirklich zu fassen und zu definieren, okay, dass du hast die erste Kehr Sex, dass du hast die erste Kehr queere Sex, dass du hast den nächsten Kuss, darüber haben wir ja auch schon an der einen Episode ganz viel geschwärzt. Also das ist irgendwie so schwierig. An Dach schenkt es irgendwie so Gemeinsamkeiten zu gehen, die bei allen ersten Kehren vorkommen. Nervosität, also zum Beispiel Schnaps, was da ugeschwert wird, Vierfried, an es gibt dann auch noch durchsetzen, der den Dono irgendwie das Gefühl hat, der etwas Neues gemäht und wäre irgendwie mich weit an der persönlichen Entwicklung. Ich halte das an den meisten Fällen für einen Trugschluss, mir trotzdem hört den das Gefühl. Das, weil ich noch gesagt habe, wo dir vielleicht auch noch andere Sachen, die du mal drauf spielen, wo ich so, okay, das ist ein bisschen so, dass die erste Kehr definiert. Ich meine so Novelty, also das ist etwas Neues und das dann noch zu auf verschiedene Graden. Also auch das Jahr hatte ich viel echt Kehren, einfach weil ich mit neue Leute für die echte Kehr da und das gemacht habe. Und schon das unterschied sich dann auch, also so echt Kehren mit neuen Personen, da drehen sich dann aber ein bisschen andere Gefühle rundherum wie ein echte Kehr generell. So. Und irgendwie aber ist doch so ein großen Overlap. Zumindest für mich, weil das aber auch selbst Neues ist und das ist eine neue Erfahrung, die auch einen gewissen Grad an Vulnerabilität verlangt und wo ihr nicht so ganz genau weiß, worüber sich alles aber die ein bisschen exploren muss, wo ihr ein bisschen nervös ist, wo sich auch freut. Aber doch kannst du mega nur Hunde losgehen. Dann kannst du mega bedeutend sein, dann kannst du vielleicht auch nicht, oder vielleicht ist es im Moment mega bedeutend und dann guck dir ein paar Jahre drauf zurück und das ist so, was war dein noch mehr, hä? Ja, also ich meine, es stimmt all diese Sachen zu. Und ich gebe einen Kehr, höchstwahrscheinlich ist das eigentlich nicht mehr eine Form von Nervosität. Aber bei mir könnte man auch so Performance-Angst, Perfektionsdruck irgendwie dabei. Also bei allen Sachen, die ich die erste Kehr irgendwie ausprobieren, egal um was es geht, ist immer so ein Ding von, es geht in der erste Kehr, wenn du etwas ausprobiert, so viel Bedeutung. Und das ist so, oh, da musst du direkt die erste Kehr gut laufen, gut klappen. Ich muss direkt die erste Kehr, wo ich das mache, die beste Person dabei sind, so perfektioniert. Und wenn das nicht so ist, dann machst du das nie mehr. So fühlt sich das heinst du an. Oder sogar umgedreht, dass ich so viel Angst dafür drin habe, Sachen auszuprobieren oder Sachen die erste Kehr zu machen. Und das so abbauschen in meinem Kopf, dass ich das einfach nie mache, weil ich so sehe, ich erreiche niemals den Moment, wo es so perfekt wäre, wie ich es mir gerne vorstellen. Und das ist so die krasse Nervosität dafür drunter, die bei mir zumindest rausspringt. Mein persönlicher Gedankenprozess damals ist, bis sie das sind so, ich bin nervös, mit echten Kehren, mit neuen Leuten Sachen machen, die ich schon gemacht habe, einfach wenn es der neue Person. Und ich bin noch ein bisschen nervös, wenn ich mit Menschen, mit denen ich schon lange Sex habe und die das sexuelle Vertrauen haben, neue Sachen ausprobieren, die ich noch nie gemacht habe. Und da habe ich mit bestehenden Partnerpersonen, ich meine, ich hatte darüber in der Episode zu Pegging kurz geschwärzt zu Analsex, dass mein Echtkehr Analsex, dass ich da mega chill war und da auch nicht alles mega ried gelaufen ist, mir das aber nicht so schlimm war, weil das halt mit einer Person, wenn man der schon mega Vertrauen hatte, schon lange Sex hat. Und ich habe mit einer neuen Person gemacht, eigentlich hatte ich immer so krass Druck gemacht und ich hatte so und ich bin doch definitiv mit neuen Personen das sind so, okay, ich muss von mir was sehen, so. Und ich fand, das bringt mich schon dazu zurück, dass bei der echten Kehr oder so die Echtkehr für sexuelle Erfahrungen, egal ob das penetrativ ist oder nicht, dass es da manchmal zu den Durbeldingen ist, weil mich etwas Neues, was den noch nie gemacht wird, mit einer Person, mit der das noch nie gemacht wird. Und das baut den Anfang das sexuelle Vertrauen ab, aber, also im Idealfall, aber tut den das noch nie viel drüber gemacht. Und ich fand, das halt dafür war, dass das so großen Dingen ist, weil du einfach so die zwei Komponenten von Nervosität hört. Mehr andererseits wird dir vielleicht
andere Sachen mit den Personen schon gemäht, wo ihn dann nicht so nervös war. Weil ihn den nicht als die erste Kehr definiert wird aus ihrem Kopf. Ich fand es auch immer ganz aufregend, mit neuen Leuten erste Kehren zu haben. Und ich fand das aber auch ein Teil vom Reiz davon, mit neuen Leuten etwas zu haben. Also irgendwie ist das dann immer so ein extra aufregend. Und ich frage mich gerade, ob das aus den selben Gründen ist oder ob es einfach aus, weil es neu ist und unbekannt und irgendwie ja, eine Person und wir sehen noch nicht genau, was wird geschehen. Wobei in das bei bekannten Personen auch nicht unbedingt immer weiß. Also das ist so mein Gedanken zu der Nervosität oder zu den neuen Personen. Und da gebe ich am Anfang gerne ein bisschen predigen, für ein bisschen mehr chill mit sich selber sind. Ich weiß, dass das schwerer ist und dass das also mehr einfach so, dass wen nicht möchte und dass sein Gefühl auch nicht immer kann so gut kontrollieren. Aber meine Perspektive aus die von mir selber, die schon ich selbst mit einer Person mache, für die das neu ist oder einfach mit einer neuen Person mache und dann aus mein Gefühl wie von der so, ja okay, chill, dass die Ehrlichkeit, dass wir das machen, dass die Ehrlichkeit, dass du das dumm ist, was auch immer das ist normal, wenn Fehler passieren, wenn Sachen schief gehen oder wenn du nervös bist oder wenn halt nicht alles super perfekt ist, das ist normal und okay und ich bin da, wie soll ich sagen, chill vis-à-vis von dir. Am Anfang erwarte ich mal, dass andere Personen auch so vis-à-vis von mir sind. Meistens sind in der sexuellen Kontext ja mit Leuten, die etwas Gutes wollen, die wollen, dass etwas Gutes passiert, dass ihnen gemeinsam Spaß wird. Und ich fand, du hast die Erwartungshaltung, dass das von der anderen Person meistens perfekt sollte kommen. Ich weiß, dass es verschiedene Leute gibt, die das tun und die das quasi erwerben, dass dann alles super ist und das ist mir normalerweise nicht so sympathisch. Und ich gebe da einfach für eine Fehlerkultur oder also Fehler ist schon irgendwie komisch wird, für eine Toleranzkultur von okay, hoppala, passieren, Nervosität passiert, kann man sich einfach relax mit denen plädieren. Das ist so, ja, das wird meine Predigt für das Episode. Ich fand nicht mehr schön, wie man die Leute sich können Fraktion lachen, während man Sex haben. Mhm. Nicht einfach nicht so seriös zu holen, honestly, weil ja, yes, das Sex und das irgendwie so etwas Größes, mit das aber richtig wirklich nicht. Weil mein Partner öfters sieht, es darf auch Spaß machen. Ja, und das ist auch nicht die Heiliges, das heilige Ritual, was die Serie muss vollziehen. Ich meine, das wäre etwas, was ich wirklich gerne gewusst hat, echt da, weil das tun ich wirklich lang lehren müssen, das Sex nicht. Über natürlich ist das, was den für zwei bieten muss, aber die worshipen muss unbedingt. Wo ihn mehr seriös wie an der Kirche muss sein. Mir das halt kann so einfach mega silly, und mega goofy und einfach mega witzig kann sein. Und hast du den halt einfach so richtig blöd Momente, so wie sich einfach am besten fragt, klar. Ich meine, wenn du dazu den Expert hören, dann muss da die Episode mal an über Sexidente lauschen, also über Sexaccidente. Du werde ich definitiv fragt lachen, Mom anzusummen. Sex ist nicht olympisch, es kriegt kein Goldmedaille. Also gut, wenn nicht olympisch wäre, wäre er wahrscheinlich nicht gut genug für Matt können, auf Olympia zu fahren. Also, kein Sorge mehr. Naja, am Anfang von der Statue ein schönes Schlusswort vom Joel mit einer schönen Message. Lief nur lauscht auch innen, mach dich nicht so viel Druck. Sag, das ist kein olympischer Sport und das nicht, wo du gewonnen wird, außer gute Erfahrungen, die nicht durch Druck kommen. Und wir hören uns dann an 2 Wochen für die 2. Episode von der 7. Staffel. Und wir freuen uns. Adi. Ein gut froh. Gut gefroht. Ein gut froh. Was ist Sober Sex? Wir werden an der nächsten Mai über Sex und Substanzen schwätzen. Wir werden uns fragen, was Campsex ist, für was Volks das machen, was die Risiken sind und wie ihr dazu könnt. Mehr als echt beschäftigen wir uns mit dem Thema Sober Sex. Die hat bestimmt schon alle guten Sober Sex, vielleicht auch ohne ihr dessen bewusst zu sein. Sober Sex, also nüchterne Sex, ist Sex, den ihn hört, ohne einen Einfluss von Alkohol oder Drogen zu sehen. Absichtlichen Sober Sex ist in Art und Weise bewusst nüchtern, um mit sich an den anderen verbunden zu sein und sich so frei für den Sex abzumachen und alles so intensiv wie möglich zu spüren.
eben ohne Heiz zu sein, ohne betäubt zu sein, so dass der Sex ihn an Ekstase bringen kann. Außer dass es Shaker sind, klar am Kopf zu sein, wenn ihr Sex hat nichtere Sex nach einer Vierdeler. Es ist gut für die Gesundheit und für die Beziehung, einfach weil ihr mehr präsent ist, mehr auf Konsens und Körperspruch eingehen kann und mehr Verbundenheit da ist. Ohne Einfluss von Substanzen kann ihr mehr klar kommunizieren, auch wenn ihr sich vielleicht Männer traut, und es kann ihn auch besser eine Situation erschätzen und Körperspruch lesen. So ist ihn einerseits mehr mit sich verbunden, für zu fühlen, was sich gut oder erwünscht auffühlt, und auch mehr aufmerksam, ob was die anderen brauchen oder weisen. Das Verbundenheit und Klarheit machen, dass Grenzen besser anhalten kann und dass besser Verständnis während und nach Sex tut. Nichter kann sich auch besser an alles erinnern und dann noch evaluieren, wie nicht von tut, aber die vielleicht anderen oder ausprobieren wollt. Wenn ihr beim Sex nichter präsent ist, so hilft das auch, sich an den anderen mehr verbunden zu sein und es fördert die Intimität und das Gefühl von Sicherheit. Wenn Vertrauen und Sicherheit da ist, kann ihr sich mehr gehen lassen, was dazu führt, dass der Sex mehr befriedigend ist. Wenn ihr sich frei fühlt, wiest Vertrauen und Ehrlichkeit, und so kann ihr mehr zusammenwachsen. Alkohol und Drogen haben einen Impact auf die Performance. Es geht körperlich mehr sehr mit, vielleicht funktionieren Genitalien nicht so, es geht Männer fiescht, oder das mehr schwer eine Erektion zu kriegen und zu halten. Vielleicht spürt ihr noch Männer, und das nicht so einfach zum Orgasmus zu kommen, wie wenn ihr nicht ist. Wenn ihr nicht ist, denkt den ersten an Kondome, Lektischer, Händchen, Gleitgel und so Mittel, die ihr schützen und machen, dass der Sex mehr sicher ist. So ist Männer Infektionsrisiko ausgesetzt, und es kann sich besser für eine ungewollte Schwangerschaft schützen. Es ist auch statistisch so, dass viel sexuelle Gewalt oder Übergriffe unter dem Einfluss von Substanzen stattfinden, weil ein Männer inhibiert ist und sich Männer gut am Griff hat. Nichter Sex haben kann auch Teil von einem gesunden Lebensstil sein und gut für die körperliche und mentale Gesundheit und schützt vor einer potenziellen Sucht. Es kann auch etwas sein, was den bewusst mischt, für mehr achtsam zu sein, mehr verbunden zu sein und sich mehr nahe zu kommen. Es kann sich voll und ganz darauf konzentrieren, am Moment sein und den voll, also nichter, genießen. Weil ihr nichter am besten Entscheidungen treffen kann, hilft es auch, keinen Sex zu haben, den ihr vielleicht bereit, wenn ihr dann ganz bei sich ist. Und ja, auch sober Sex kann berauschend und aufregend sein und so spannend sein, dass das Herz mehr sehr klappt und es einem von Plaisir drunkig geht. Und du, wie stehst du zu nichterem bewussten Sex? Hast du noch Fragen, Antworten oder Umwirkungen? Das schreibe ich auf sax@ara.lu. Fragen gehen natürlich beantwortet und ihr das mehr ernehmen nennen. Über Feedback freuen wir uns immer. Ihr fand Mayway Sax auf Facebook, Instagram und saxpodcast.lu oder auf all eure gewünschten Podcast-Plattformen. Maybe Sex, der Podcast für alle Menschen mit einem Körper. Mit finanzieller Unterstützung vom Ministerium für Education, Kanner und Jugend und mit freundlicher Unterstützung von Graffiti, der Jugendsendungen Radio ARA. Das Ministerium für Education, Kanner und Jugend und Graffiti gehen all Responsabilität für die Inhalte von diesem Podcast auf. Vielleicht ein bisschen getauft, dass den Joel sieht, wir wären nicht gut genug für die Sex Olympics. Ja, Speak for yourself. Woher willst du das dann wissen?
Genau. Hier, bei Maybe Sex sind alle guten hypersexuellen Sex-Gods. Schon nicht mit ich geschwärzt, nein, mit also Experten. nur LauscherInnen. Das ist noch viel mehr schlimm. Okay. Maja, das war die Woche zum Freitag von unserem persönlichen Pastor Joel Adami, der Sexpastor. Robin! Can you please not